Richtung der Hit fertig in Weihnachtsstimmung auch ein bisschen schmecken und spielen. Da ist viel Programm und Dessert nach mit unserem Gast, der Benoît Schlüssel, wie mit uns ist. Bonjour Benoît. Bonjour miteinander. Ihr seid Adjoint von der Riga, gell? Ich bin Adjoint von DERGA und euer Präsident vom Geschäftsverein von DERGA. Wir bekommen meistens der Nachwärter. Der Nachwärter ist auch dabei mit einer Weihnachtenaktivitäten. Und Sie darunter zum Beispiel Geschichten, wie also, bis am 19. Dezember? Nein, bis am 24. Bis Dezember. Das verlängert. Das ist gute Nachricht. Aber das wird dann uns erzählen in ein paar Minuten ein bisschen alles, was auf dem Programm ist in der Weihnachtszeit in der Region und auch ein bisschen von der Gemeinde, also die schönen Gemeinden entdecken auf francebleuelsass.fr. Das machen wir miteinander. Noch Daniel Balavoine. France Bleu. Mit Daniel Balavoine, Zilsena, Marcin in Erstein et Moria, für die Weihnachtsmarkt und für die Weihnachtsstimmung. Für die Funderette sind wir mit dem Adjoint vom Gemeinderat, der Benoît Schlüssel, wie bei uns ist im Studio. Und Benoît, schon einmal, die Riga ist eine große Gemeinde, schöne Gemeinde auf der Wienstraße, gell? Ja, wir haben viel Chance mit unseren vielen
dabei, die noch da sind seit der Renaissance. Das ist wunderbar. Und natürlich, wir haben die Chance, die einzige Chance für einen der schönsten Rebland in Dirka mit unserem Brand. Und das ist natürlich, da sind wir nicht schuld, das ist die Natur, die schuld ist. Aber wir sind sehr froh und wir schätzen es euch, dass wir die Chance haben. Es ist eigentlich gerade so bekannt wie der Meer von Erstein, von Dirigen. Das ist zum Beispiel der Nordwester, gell? Also, wir haben noch eine andere Chance, die wir haben. Unsere Nordwacht, man redet vom Nordwacht, seit nach 1540 und heutzutage ist er immer noch da. Das ist eine Chance, die wir auch noch haben. Und da hat einfach die Jahreszeit, die 100 Jahreszeit durchgemacht und er ist immer noch da. Und momentan macht er immer noch seine Runde, so wie am 9. mit einem Weihnachtsfestler, wo wir einander sind. Redet er auch ein bisschen Elsassisch? Also, er redet noch Elsassisch. Das Geschichte, was er sind, ist noch Elsassisch. Und natürlich, die Runde dauert aber auch eine gute Stunde. Und jedes Mal, wenn er holt, expliziert es und tut es natürlich übersetzen. Und die Leute singen mit in Elsassisch natürlich. Und das ist in Dirigen, bis wann macht er das Ganze? Also, normalerweise fängt er an über Ostern oder nur die Runde fängt am 1. Mai bis am 31. Oktober. Und danach, seit 5 Jahren, machen wir auch das Reihen während der Fest von Weihnachten, nicht? Und der ganze Dezember. Ja. Und was geschichtlich ist, natürlich, am 31. Dezember, Nacht, am 12. Nacht, macht er eine Spezialrunde. Und das ist auch etwas, was geschichtlich eingeschrieben ist. Und er macht es wieder seit er uns, man weiß ja nicht ganz genau, seit er wann, aber das sind noch schon ein paar 100 Jahre. Im Sternenland Dirigen, da ist also ein schöner Weihnachtsmarkt, wie bis am 24. Dezember ist. Ich glaube sogar ein bisschen später, bis am 30. sogar machen wir ein bisschen. Das Jahr, wir haben gesehen, dass viele Leute da sind und die Leute verlangen auch, dass der Weihnachtsmarkt ein bisschen länger auf ist. Also dieses Jahr haben wir vorgenommen, die erste Woche auf eben 8 Tage, also auf ist bis am 31. Dezember. Und natürlich alles mit der Sicherheit, mit was du passiert ist in Straßburg. Mit was passiert ist. Und gestern haben wir natürlich auf Straße, in Dirka haben wir auch in Straßburg gedacht und wir haben eine Minute de Silence gemacht, bevor wir unseren Kalender aufgemacht haben. An denen machen wir auch wieder auf bis am 24. Wir werden davon reden. In ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Es gibt auch so kleine Weihnachtsgeschichten, wie wir erzählen für Erwachsene und Kinder. Das sind die Weihnachtsstiefel. Wir werden davon reden. In 3 Minuten noch Elena Fischer. Auf France Bleu Elsass, da verstehen wir uns. Kannst meinen Herzschlag spüren, fühlst dich in mich hinein. Wenn ich am Boden bin, fällt dir immer was ein. Drückst meinen Knopf zum Schleudersitz, lässt meine Fesseln fallen. Und wenn es dann nach oben geht, wird alles winzig klein. Und wir steigen höher zu zweit, steigen immer höher, sei bereit. Nur mit dir möchte ich die Welt von oben sehen. Nur mit dir möchte ich auf alle
Richard, nur mit dir. Nee, wir bleiben miteinander. Denn miteinander ist noch schöner. Auf France Bleu Elsass, das gilt im ganzen Rheintal. Auf francebleuelsass.fr. Und noch in der ja, da gehen wir gleich an gleich. Und gleich geht France Bleu Elsass en Television durch. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nolle. Alors il est question de spectacle avec vous aujourd'hui, c'est cela? Ja, genau, in der Riga à Turkheim, on en parle des contes de Noël qui sont racontés lors des festivités des marchés de Noël de Turkheim. Van der Funrede sind wir mit dem ersten Adjoint von der Riga, der Benoît Schlüssel. Benoît, schon einmal, momentan der Weihnachtsmarkt, da findet immer noch statt mit alles, was passiert ist hier in Straßburg. Morgen noch alles aus Sicherheit garantiert. Sicherheit ist jetzt schon beherrscht, aber wir notieren mal ein bisschen Achtung. Wir tun mehr einen Großteil an so einen Pieton machen, als wir sicher sind, dass niemand nie kommen. Und das ist bis am 30. Also bis am 31. Dezember machen wir es. Das ist, wie gesagt, das ist etwas Neues dieses Jahr. Normalerweise hat es immer gehalten am 24. Dezember. Jetzt machen wir es bis am 31. Dezember. Wie gesagt, du schmeckt es gut. Noch Wansch und noch Bretel, noch gute Sachen, Handwerker wie du sind für Geschenkeidee zum Beispiel, Produzenten aus der Region. Aber noch gibt es auch Sachen, wie wir mitkommen, zum Beispiel die Weihnachtsgeschichten, die Weihnachtsstevela, wie wir da organisieren. Also in Dirka, wenn wir auf Dirka kommen, vom Dreiecksmedaille, sind in vier Teile, besser gesagt, verteilt. Das Weihnachtsstevel ist oft vom Dreiecksmedaille. Am 5. Oktober wird der große Alarm vom Kalender aufgemacht. Das ist ein ganz grosser Kalender, ist ein anderes Thema. Und noch, was wir noch haben, ist das Weihnachtsstiefel, wo noch die Leute kennen, nie gehen. Und da sind viele Kinder, die da sind, mit den Kindern, die eingeladen, als wir ein bisschen unsere Geschichte erzählen können. Und wie ist denn die Weihnachtsstiefel? Der Weihnachtsstiefel ist um großer Mehreriesaal und ein richtiger alter Saal mit Balken, richtig Ambiance von Weihnachten. Schön geziert. Mit der differenten Sorte Weihnachtsbäume, wie Sie gesehen sind, mit den Äpfeln, mit der Ostia und noch ein bisschen Geschichte von der Tannenbäume. Und da ist ein Elsasser ja gut bekannt, ist in der Regel, wie rumläuft so jetzt, für die Leute ein bisschen Licht bringen und Licht machen noch das ist der Nachtwächter. Also ja, unsere Nachtwächter geht alle geht Nüsse, so am 9, Rendezvous an der Wart, vorne am Stockbrunnen und da geht das durch eine gute Stunde und auch dort in der Lied natürlich das Lied singen für eine gute Nacht wünschen, aber er erzählt viel geschichtlich von dich. Und das auch auf Elsassisch, das ist ja schön, dass er noch Elsassisch in der Regel, dann muss man unbedingt treffen, auch am 31. Dezember, der da ist speziell, gell? Also am 31. Dezember, am 12. Nacht, wenn es fertig geschlagen hat, kommt der Nachtwacht durch und da hat er ein anderes Lied als normal und dort wird er es ein Jahr wünschen in der ganzen Einwohner nicht und macht euer Tournee eine Spezialtournee und wenn die Tournee rum ist, dann wird es doch halb 2 dann sind alle Leute eingeladen für ein Glas Crema zu trinken, immer mit Maß, wenn wir gesagt haben und immer um mehrere Saal. Aber das ist fürs Jahr und für die Weihnachtszeit verbringen in der Regel. Allez donc à Turkheim, Hervé, où le marché de Noël et le veilleur de nuit surtout vous y attend. Merci Jonathan, bonne journée à vous sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Merci vielmals, Benoît Schlüssel, dass noch zu uns gekommen sind. Natürlich finden wir alles auf dem Site Internet von der Gemeinde Riga, gell? Alles, was das Programm anbelangt. Dann sind noch viele andere Sachen, die ganze Datum, für den Weihnachtsmarkt, für die im Sternenland, natürlich alles, was organisiert wird. Als noch nichts verrappeln, gehen auf dem Site Internet von der Riga und auch auf francebleuelsass.fr. Da werden wir es wieder stellen, turkheim.com. Und natürlich, so wie der Nachtwächter, wo wir jetzt gerade für die Leute das Licht ausmachen. Ich höre auf die Adventskranz bloß, dass wir die Lichter ausmachen. Voilà, ganz ein bisschen stärker. Hoppla. Jetzt ist die Zeit für die Nachrichten. Schönen Tag.